im Regen, den Hut im Gesicht. Die Nacht ist schon angebrochen. Am Kaminfeuer ist noch ein Platz für mich. Die Gäste schon halbwegs besoffen. Im Feuerschein, da nehme ich Platz. Meine Laute lässt freudiges hoffen. Und der Wirt poliert grinsend die Gläser. Der Abend wird sicherlich gut. Eine Spielmann im Haus, da klingelt die Kasse. Nicht nur des Spielmanns Hut. Sein altes Weib liegt schon schnarchend im Bett, zollt den Göttern des Donners Tribut. Spielmann, sing uns ein Lied von Monstern, von Schätzen und Helden. Spielmann, sing uns ein Lied von der Liebe, von Hoffnung und Mut. Spielmann, sing uns ein Lied, lass uns träumen und uns selber verlieren. Am Tisch in der Ecke sitzt ein finsterer Dieb, seine Taschen sind beinahe leer. Ein dünnes Bier auf zu leeren Magen und die Augenlider sind schwer. Nur ein silbernen Kupfer für die Kinder daheim, ohne Gold ist das Leben nicht fair. Er träumt von der großen, weiten Welt, von Schlössern aus Gold und Geschmeide, einem richtigen Bett und von feinsten Speisen, von Kleidung, Kostuch und Seide. Der Reichtum der Welt bleibt ihm ewig verschlossen, es bleibt kaum ein Bier für uns beide. Spielmann, sing uns ein Lied von Monstern, von Schätzen und Helden. Spielmann, sing uns ein Lied von der Liebe, von Hoffnung und Mut. Spielmann, sing uns ein Lied, lass uns träumen und uns selber verlieren. Ein alter Krieger, der Schwert am längst müde, hockt mit trübem Blick an der Bar. Ein großer Krug Bier steht unberührt vor ihm. Er grinst manchmal wie ein Narr. Er hält sich dran fest, als gäbe es nichts mehr. Er lebt als letzter der Schar. Als er jung war, da jagte er Drachen. Der Feind floh vor seinem Gesicht. Wie ein Donnern die Schläge, ein Blitzen sein Hieb. Sein Streich war das jüngste Gericht. Er hat überlebt, wo die anderen starben. Ihr Schicksal trübt seine Sicht. Spielmann, sing uns ein Lied von Monstern, von Schätzen und Helden. Spielmann, sing uns ein Lied von der Liebe, von Hoffnung und Mut. Sing uns ein Lied, lass uns träumen und uns selber verlieren. Und die Schankmaid verdient sich ihr Kupfer mit Hüftschwung und falschem Versprechen. Ein Spieler am Tisch mit gezinkten Würfeln, sein Glück ist doch kein Verbrechen. In einer Ecke im Dunkel sitzt einsam der Henker. Die Maske verbirgt seine Schwächen. Und die Bauern gemeinsam und keinesfalls leise versaufen ihren Gewinn. Mit vollen Krügen und Bierschaum im Bad macht die Plackerei ja erst einen Sinn. Was kümmert uns morgen, was kümmern die Sorgen? Jedes Ende ist auch ein Beginn. Sing uns ein Lied von Monstern, von Schätzen und Helden. Spielmann, sing uns ein Lied von der Liebe, von Hoffnung und Mut. Spielmann.
ein Lied, das uns träumen und uns selber verlieren. Es graut schon der Morgen, die Schankstube leert sich, ein paar Münzen landen im Hut. Der Wirt vergnügt sich laut in der Küche, ein Säufer liegt bei der Glut. Für ein Bett und ein Essen, einen letzten Refrain, von den Fingern, da tropft schon das Blut. Von der Leber und von zarten Gemütern, von tapferen Helden und Fernweh. Geschichten, die euer Herz berühren, von Freiheit und endloser See. Ein Stück meines Herzens für jeden von euch, bevor meiner Wege ich geh. Ein Lied von Monstern, von Schätzen und Helden. Spiel mal, sing uns ein Lied von der Liebe, von Hoffnung und Mut. Spiel mal, sing uns ein Lied, das uns träumen und uns selber verlieren. Spiel mal, sing uns ein Lied, das uns träumen und uns selber verlieren. Okay, ich bin ziemlich nervös. Schön, ich hoffe, es sind schon einige da. Ich höre jetzt nicht mein Team, aber ich sehe, da passiert was im Chat. Das ist großartig, Dankeschön. Ja, falls ihr es merkt, ich bin scheiße nervös. Ich hoffe, das geht gleich weg mit genug zu trinken und ein bisschen Stimmung. Ich sehe im Augenwinkel den Chat. Wenn also sich da viel bewegt, dann habe ich das Gefühl, dass ihr da seid. Dann habe ich ein Publikum. Wow, das ist das Allerschlimmste gerade eigentlich. Mein Publikum ist eine Kamera. Hallo Kamera. Hallo da draußen. Prost. Ich trinke erstmal einen Schluck, dann wird es auch besser. Okay. Ich begrüße 23 Leute. Das macht es natürlich von der Nervosität viel besser. Ich habe ein Publikum. Hallo. Schön. Ich lege einfach direkt mit dem nächsten Song los. Wir machen jetzt World Without End. Der ist einer von den neueren. Und ja. Ich gucke auf den Bildschirm, was ich nicht tun wollte. Hallo Bildschirm. Ja, schön. Oh, ja, schöne neue Szene. Ja, ich begrüße vor allem, begrüße ich euch alle, weise aber auch auf das tolle Team im Hintergrund hin, was all das, was wir gerade machen, vor allem erst möglich gemacht hat. Also schönen Dank an GrabTap Productions. Okay, Auftrittsstimmung, ich laber Dünnschiss. Ich mache einfach mal weiter. World Without End. Port rail down at the bay, the ship is raising sails. All the men aboard are fluttered and burst out in cheering hails. The ocean lies upon us, we know no doubt of fear. We're up to loot and plunder, you will see us in a year. Pray, boys, pray for a world without end, and for the fallen heroes in our motherland. Sing, boys, sing, and play the drum, for gold and all the booty in all the years to come. Between the islands and the coast, we're sailing on earnest winds, when ships with Spanish garments show up bold on water's end. All hands on deck, the captain calls, let's arm the longest guns. Doing fire, blood and slaughter, we're our father's vicious sons. Pray, boys, pray for a world without end, and for the fallen heroes in our motherland. Sing, boys, sing and play the drum, for gold and all the booty in all the years to come. Plank on plank with blazing guns, there's powder in the air. We charge with gun and cutlass, for we know not death or fear. Swinging from the flagstaff, the captain boards the rear. He alone kills 20 dozens of the punchy Spanish spear. Pray, boys, pray for a world without end, and for the fallen heroes in our motherland. Sing, boys, sing and play the drum, for gold and all the booty and all the years to come. The hold are full with finest gold, triumph's wings we sail. We leave the bleeding corpses of our enemies at bay.
forward voice into the storms, our lives and emeralds bend. In triumphant inferiority, the ocean has no end. Pray, boys, pray for a world without end, and for the fallen heroes in our motherland. Sing, boys, sing, and play the drum, for gold and all the booty and all the years to come. But pray, boys, pray for a world without end, and for the fallen heroes in our motherland. Sing, boys, sing, and play the drum, for gold and all the booty and all the years to come. What's a mitzing zu Hause? Sehr schön, toll, klasse. Freut mich, dass ihr Spaß habt. Ich muss mal einmal so testweise hören. Jungs, ist bei euch alles gut? Jo, alles geil. Alles geil, alles geil ist gut. Super, perfekt, dann tschüss. Alles geil ist gut. Ja, 2 Monate habe ich mich darauf vorbereitet. Schönen Gruß geht raus an die liebe Samira, die vor 2,5 Monaten oder so sagte, willst du nicht mal ein kleines Skype-Konzert geben? Irgendwas ist in meinem Kopf dann schiefgegangen, so wie immer. Und dann habe ich Technik gekauft und dann musste das komplette Zimmer hier für den Stream umgebaut werden. Und irgendwie neige ich zum Übertreiben, glaube ich. Auf jeden Fall, viel Arbeit, viel Spaß reingegangen, viele Abende und auch Nachmittage mit dem CrapTech-Team, um hier alles vorzubereiten. Ganz viel Freude im Vorfeld, ganz viele Leute, die mich immer wieder motivieren mussten auch und sich auch gefreut haben und so weiter. Hey, hey, was ist denn mit dem Chat los? Das ist ja der Wahnsinn. das war eine sehr spannende Zeit. Ich glaube, das ist der Zeitpunkt, wo ich darauf hinweisen muss. Da gibt es irgend so ein Herzchen irgendwo in eurem, da muss ich hingucken, nicht zum Bildschirm. Irgendwo, da gibt es so ein Herzchen. Und da könnt ihr draufdrücken und das ist dann gut für mich und auch gut für euch, denn wenn mir das hier heute Abend Spaß macht, was es bisher tut, überraschenderweise, dann kriegt ihr auch mit, wenn ich wieder einfach mal was mache. Also ich nicht einfach ein großes Konzert, sondern ich abends einfach mal Bock habe, wenn ich schon die ganze Scheiße mache, einfach auch zwischendurch Musik zu machen. Das ist so der Moment, wo ich normalerweise irgendjemand im Publikum einen dummen Witz macht, ich darauf reagiere. Und so eine Sache ist, ich gucke da gerade, macht da jemand einen dummen Witz? Ich erkenne das gar nicht, ehrlich gesagt. Klickt auf Follow. Ja, genau, super. Ja, Prost. Ich mache gleich weiter mit dem nächsten Seefahrerlied. Das ist auch eines meiner neueren. Das heißt Sturm voraus. Hat so ein bisschen das gleiche Tempo. Bevor es irgendwann wird es ein bisschen qualitativer. Jetzt machen wir erstmal ein bisschen Stimmung. Bitte. Ich stelle mir im Kopf vor, dass ihr alle irgendwie saufend, tanzend, zu Hause im Wohnzimmer, im Arbeitszimmer, Schlafzimmer, von mir aus auch im Garten gerade zuhört. Das hilft mir. Gebt euch Mühe. Ne? So. Also dann, Sturm voraus. Die Segel ziehen im Wind. Wettkampf mit den Wolken, die Sonne brennt, verliebt ihr Feuer, die Luft ist voll Gesang. Doch Wechselwinde ziehen auf und stoßen uns zur Seite, das dumpfe Ferne zieht heran, der Schrecken grauer Weite. Sturm voraus, die Segel tief im Wind, hinein in die Wanten, die Taue gepackt, den Winden zu trotzen, dazu sind wir geboren. Im Auge des Sturmes sind wir niemals verloren. Ein großer Sturm am Horizont mit seinem starren Wüten, mit finsteren dunklen Donnerwolken und grausigem Getön kommt direkt auf uns zu. Kein Weg führt noch zur Seite, nur Mut an Bord, wir ziehen mit dem Himmel nun zum Streiter. Sturm voraus, die Segel tief im Wind, hinein in die Wanten,
wir geboren. Im Auge des Sturmes sind wir niemals verloren. Und doch trotzen wir dem Toben der Ausgeburt der Winde. Auf Steuerstand und Deck ist der Sturm noch voll Gesang. Über Grimmen tiefe thronend als Herrscher aller Meere. Uns herauszufordern ist den Göttern eine Lehre. Schneller. ich liebe dieses Lied. Schönen Gruß an Jade Morgenstern. Danke. Was sind da noch so Leute? Ja, schön. Übrigens für alle, die sich fragen, wo ich mir die Inspiration für meine Lieder herhole. Das hier ist zum Teil ein Gedicht von Goethe. Hat mich sehr überrascht, als ich nach Seefahrt Gedicht gesucht habe, war der erste Treffer Goethe und das ist das Ergebnis. Ja. bevor das nächste kommt, was mir wieder ein wahrscheinlich schreckliches Kopfzerbrechen macht, atme ich nochmal tief durch, trinke noch einen Schluck. Prost. Jawohl, genau. Spinnig? Hab ich was auf den Augen? Ach du Scheiße! Anka! Hi! Das freut mich sehr, dass du da bist. Mich freut überhaupt, dass ihr alle da seid. Also das ist, ich hatte die größte Angst, die ich hatte, war, ich glaube, die größte Angst, die jeder Musiker hat, dass der Raum leer ist. Oder da meine Eltern versprochen haben, zuzugucken. Nichts ist, glaube ich, schlimmer, als auf einer Bühne zu sitzen und nur die Eltern sind da. An die auf jeden Fall auch schöne Grüße. Es ist warm hier. Und mein Hut ist ein bisschen krumm. Ja, so, das ist falsch rum. Ich habe rum gesagt. Prost. Ja, das nächste Lied ist auch eins der ganz neuen Stücke. Die meisten allerdings dürften das schon gehört haben. Kleine Warnung dazu. Aus mehr nicht nachvollziehbaren Gründen neigen manche Leute dazu, zu versuchen, den Refrain mitzutanzen. Ausgerechnet braucht man etwa 5x5 Meter, um dieses Lied mitzutanzen, ohne dass was kaputt geht. Seid also bitte, bitte, bitte vorsichtig, was eure Einrichtung und eure Gesundheit angeht. Ah, so. Ich möchte immer noch den Typen feiern, der das in Vollplatte gemacht hat. Beim Spaziergang im Abendrot am weißen Perlenstrand, da fand ich eine Karte aus altem Pergament. Sie lag im Sand und wehe dir darauf ein großes Six. Ne Schatzsuche, was für ein Spaß, ist besser wohl als nix. Ich schlug sie auf und faltete die Wegbeschreibung auf. Da waren drei Inseln, die ich kannte, mit Steinfiguren drauf. Auf dem Weg dahin, da musste man nur ein paar Runden drehen. Durch Riffe, Stürme, Tiefen und kaum Ungeheuer sehen. Auf der Karte, da stand noch ein kleiner Satz, den ich sollte bei jedem Reiseschritt beachten. Und so raffte ich die Hose, hielt den Hut auf meinem Kopf und ich tanzte, obwohl die Kapitäne lachten. Drei Schritte vor und dann dreh dich einmal um, hüpf mal auf meine Beine und dreh dich noch ein Viertel rum.
dann klatschen deine Hände, springe vorwärts wie ein Tier, dreh dich drei halbe Mal um, geh forschen, schritt es vor, davon fünf an der Zahl und dann runter auf die Knie, eine Rückwärtsrolle und nach links, dann bist du schon im Ziel. Ich hoffe, ihr lebt alle noch. Wir fuhren dann auf hoher See den Kurs nach Süd-Südost. Die drei Inseln immer vor mir und die Karte in der Hand. Am Horizont drei Schädel tauchten aus dem Nebel auf. Das waren wohl die drei Inseln und sie sahen recht schaurig aus. Wir rifften dann die Segel und wir drehten etwas bei. Dann fuhren wir behende an drei anderen Wracks vorbei. Es knirschte und es rumpelte, mir wurde etwas bang. Dann splitterten und krachten wir an einem Felsen lang. Doch dann fiel es mir ein, da war doch ein kleiner Satz, den ich sollt bei jedem Reiseschritt beachten. Und so raffte ich die Hose, hielt den Hut auf meinen Kopf und ich tanzte, obwohl die ganze Mannschaft lachte. Drei Schritte vor und dann dreh dich einmal um, hüpf dir mal auf meine Beine und dreh dich noch ein Viertel rum. Dann klatsch in deine Hände, springe vorwärts wie ein Tier, dreh dich drei halbe Mal um, geh forschen, Schritt ist vor, davon fünf an der Zahl und dann runter auf die Knie, eine Rückwärtsrolle und nach links, dann bist du schon am Ziel. Wir fanden Land und dann am Strand, da schmiss ich alle raus. Wir verteilten uns im Dschungel und wir hielten Augen auf. Da waren Schädel und Skelette und hier und da ein Hut. Doch sogar auf dem Knochenpass behielt ich meinen Mut. Ich hab meinen Einsatz verpasst. Und so fand ich mich bald wieder ganz hoch auf einem Berg, in der Ruine einer Festung, heute Affenkolonie. Ich studierte die Zeichen und ich lief ganz viel im Kreis, doch nichts davon ergab mir Sinn, ich fluchte, was ein Scheiß. Dann dachte ich bei mir, da ist doch ein kleiner Satz, den ich sollt bei jedem Reiseschritt beachten. Und so raffte ich die Hose, hielt den Hut auf meinem Kopf und ich tanzte, obwohl die Paviane lachten. Drei Schritte vor und dann dreh dich einmal um, hüpf vier Mal auf einem Bein und dreh dich noch ein Viertel rum. Dann klatsch in deine Hände, springe vorwärts wie ein Tier, dreh dich drei halbe Mal um, geh forschen, Schritt ist vor, davon fünf an der Zahl und dann runter auf die Knie, eine Rückwärtsrolle und nach links, dann bist du schon am Ziel. Der Boden schlug sich krachend auf und ich fiel in ein Loch. Und ich stolperte und stürzte und rollte tief hinab. In ein uraltes Grab, so mit Toten und Gebein. Ich lauschte auf meine Mannschaft, doch blieb ich wohl allein. In einem Steinkreis mittendrin, da stand eine Truhe Gold. Ich freute mich und tat einen Schritt, da schossen Pfeile raus. Es führt kein Weg durch diesen Raum, ich wäre wahrscheinlich tot. Im Angesicht des Schatzes, da litt ich große Not. Dann grinste ich und lachte, denn da war doch ein Satz, den ich sollt bei jedem Reiseschritt beachten. Und so raffte ich die Hose, hielt den Hut auf meinen Kopf und ich tanzte, obwohl niemand um mich lachte. Drei Schritte vor und dann dreh dich einmal um, hüpf viermal auf einem Bein und dreh dich noch ein Viertel rum. Dann klatsch in deine Hände, springe vorwärts wie ein Tier, dreh dich drei halbe Mal um, geh forschen, Schritt ist vor, davon fünf an der Zahl und dann runter auf die Knie, eine Rückwärtsrolle und nach links, dann bist du schon am Ziel. Zurück mit Taschen voller Gold, da gab ich einen aus. Ich erzählte von der Reise und von meinem neuen Tanz. Doch niemand schenkt mir Glauben, alle lachten sich kaputt. Ich grinste und ich legte meine Hände auf den Hut.
und dann drei Schritte vor und dann dreh dich einmal um. Hüpf dir mal auf einem Bein und dreh dich noch ein Viertel rum. Dann klatsch in deine Hände, springe vorwärts wie ein Tier. Dreh dich drei halbe Mal um, geh forschen Schrittes vor, davon fünf an der Zahl und dann runter auf die Knie. Eine Rückwärtswolle und nach links, dann bist du schon am Ziel. Hui! Ich habe Lichtprobleme. Das ist ein bisschen doof. Ja, das ist doof. Das sieht ein bisschen blau aus. Nee, blau bin ich selber. Das geht es so? Na, so geht's, glaube ich. Oh, ich sehe gut. Okay, ich sehe ein gut. Gut klingt gut. Ja, passt. Ich muss diesen Hut abnehmen. Ihr habt mich mit Hut gesehen, dass das reicht. Es ist einfach so unfassbar warm unter diesem Hut. Ich werfe mal einen Blick in den Chat. Prost. Oh, Onkel auch an Bord. Uiuiui. Bla bla bla. Ach du Scheiße. Oh Mann. Wahnsinn. Ich freue mich, dass ihr Spaß habt. Dieses Lied ist furchtbar anstrengend, wie man gemerkt hat. Und ich muss wirklich Texte teilweise noch ablesen. Es ist einfach zu lang. So, ja, das war so ein bisschen eins der lustigen Highlights heute. Gibt es irgendwas von der Technik? Irgendwelche Sachen, die im Chat aufgetaucht sind, außer Applaus? Ich sehe ein Prima. Prima ist gut. Sieht nicht so aus. Oh, jetzt wird mit großer Schrift geschrieben. Damit ich das lesen kann. Ja, ich bin nämlich auch fast blind, richtig. Genau. Blind, taub. Ich kann nur Musik. Sehen kann ich nicht, hören kann ich nicht. Ich habe mir so ein Geflüster im Headset. Ich lege das mal ein bisschen weiter weg. Könnt ihr ruhig weitermachen mit Jungs, dann weiß ich, dass jemand da ist. Ja, wenn ihr irgendwelche Fragen habt, irgendwas, worüber ich Dünnsches reden soll, dann bitte tut das, stellt das im Chat. Mir wird das dann per Word-Dokument auf meinem Bildschirm eingeblendet. Das ist hohe Technik. Wir arbeiten hier nur mit dem höchsten Niveau an Technik. Es ist sogar nicht mal Word, es ist WordPad. Also nicht, dass ich Werbung machen wollte. Also wir sind auf dem neuesten Stand der Technik. Es ist quasi Mittelalter. Ne? Also es soll ja auch Ambiente sein. Ich höre euch lachen, Jungs. Ich soll etwas mit Brüsten spielen. Ja, ich kann mir fast vorstellen, von wem das kommt. Schönen Gruß auch an dich. Ich wollte eigentlich diese ab 16 Beschränkung nicht kriegen. Ich könnte mir vorstellen, dass ich ein derartiges Lied, so ist der Next existieren würde, als eine Zugabe spielen würde, wenn diese gewünscht wäre am Ende, nach dem Ende. Ne? Ja. Das würde ich tun, aber ich würde das gern so im Rahmen ohne viele Brüste. Also ein bisschen Brüste sind okay. Ich verhedder mich hier gerade ganz schrecklich. Ich sollte nicht über Brüste reden. Ich hoffe, ihr habt auch Spaß ohne Brüste. Oh Mann. Ah, schön. Das ist total seltsam. Ich von den ganzen letzten Auftritten, die ich bisher gemacht habe, spulen in meinem Kopf die dummen Kommentare durch der Leute, die da sind. Ihr seid in meinem Kopf, geht da raus. Prost. Ja, bevor wir gleich anständig zu rumkommen oder dergleichen, würde ich eins der langsameren spielen. War eigentlich nicht gewollt, dass dieses Lied existiert. Ist dann doch, glaube ich, ganz gut geworden. Wird öfter nachgefragt. Ich habe nicht viel dazu zu erzählen. Ist ein bisschen emotionaler, tut mir leid. Wenn ihr sehen könntet, was ich hier an Getränken stehen habe, je nach Stimme. Ihr kennt das. Die meisten kennen das. Okay, ich spiele Riding On. Reason in the dark. This is a song for the maidens.
crying out their heart. This is a song for the children growing up alone. This is a song for the music that fades when you are gone. Riding on this dark and windy road all alone, and my heart singing to this song. For all I know, I am lost and never will be home again. And the gods have left my course, and soon I will be gone. And soon I will be gone. For woe the warriors on the way to that last battlefield, for all the soldiers marching on, when arrows pierce their shields, for all the leaders knowing that that last move was wrong, for all the healers fighting for the man who are long gone. Riding on this dark and windy road all alone, and my heart is singing to this song. For all I know, I'm lost and never will be home again. And the gods have left my course, and soon I will be gone. And soon I will be gone. I sing this song for the beggars sitting in the streets. Sing the song for the sickened crying in the sheets. Sing the song for the dying begging to live on. I sing this song for the believers with faces so long gone. Riding on this dark and windy road all alone, and my heart is singing to this song. For all I know, I am lost and never will be home again. And the gods have left my course, and soon I will be gone. Soon I will be gone. Unspoken, forever to be lost. For all the hearts that have been broken, crumbling in the dust. For all the hopes left without answer, fading in the dawn. For all the songs no one is singing, with melodies long gone. Riding on this dark and windy road all alone, and my heart singing to this song. For all I know, I am lost and never will be home again. And the gods have left my course, and soon I will be gone. Be gone. Das ist eins der Lieder, die mir emotional immer ein bisschen sehr nahe gehen. Muss ich kurz durchatmen, die Gitarre beiseite legen. Ja, ich bin auch nicht dünner geworden in der Quarantäne. Deswegen wollte ich die Gitarre da lassen. Das war die Idee dahinter. Ihr habt nichts gesehen. So, ich mache keine Schleichwerbung. Ich zeige das Etikett nicht. Ich muss rum nachfüllen. Ich würde nie einen Werbejingle bringen. Auch nicht sowas wie Piratengold, Piratengold. Auch wenn man dann stumpf auf dem Boden rollt. Würde ich nie tun. Nein, absolut nicht. So, ich weiß gar nicht, wo wir stehen in der Setlist. Oh, ein bisschen geht noch.
Oh, gut, ich hoffe, ihr habt Spaß. Ich höre was, wir wollen Brüste. Ja, in der Zugabe vielleicht, wenn ihr eine haben wollt. Gibt bestimmt so. Ich sehe hier jede Menge Emojis. Ich erkenne die nur nicht. Das ist. Ich glaube, ich bin trotz Kontaktlinsen völlig blind. Ja, ich habe echt keine Ahnung, worüber ich reden soll. Ich glaube, ich habe die letzten Wochen so viel drüber nachgedacht, dass die Technik funktioniert, dass ich funktioniere. Ich hoffe, ihr habt einfach Spaß mit meinen Liedern. Ich würde ja auch sagen, da kommt noch einiges. Ich bin auch wieder wie wild am Schreiben. Also ich habe 12 Lieder noch in der Pipeline, die noch nicht fertig sind. Ich schreibe ja immer weiter, viel, viel, viel schneller, als ich das irgendwo zeigen könnte. Okay, sehr gut. Ja, danke an die Technik. Ich soll näher ans Mikro. Das ist beim nächsten Lied auch wahrscheinlich ganz gut. Ich könnte ja auch einfach das Mikro noch ein Stückchen näher zu mir tun. Ist alles noch Übung. Also auch die Jungs, die machen das ja auch zum ersten Mal einen Musiker-Casten. Die machen ja sonst so Counter-Strike-Kram. Sehenswert übrigens, kann man auch klicken. Ich glaube, darf nicht zum Bildschirm gucken. Unten findet ihr auch so einen Knopf. Wer so Counter-Strike mag, kann da draufklicken. Dann kann man sich die Jungs angucken, wie die sehr, sehr professionell und richtig toll Counter-Strike-Spiele kommentieren. Also so, dass es sogar Spaß macht zuzugucken. Ich würde mir die gerne wünschen, dass sie Fußballspiele oder Tennis kommentieren. Das fände ich großartig, fände ich eigentlich noch viel geiler, einfach weil ich dann durchlachen würde. Nein, die Jungs sind absolut großartig und ich bin immer noch mega begeistert, dass sie das hier realisiert haben und wir bisher ohne Technikpanne durchgekommen sind. Das ist toll. Ja, next up, bevor ich gleich irgendwann mal eine kurze Pause machen muss, um durchzuatmen, spielen wir das, ich glaube, meist gefragteste Lied. Übrigens auch das erste, was ich glaube ich wirklich, ich weiß nicht, ob es das erste oder das zweite, müsste ich jetzt, ja, also das erste oder zweite Lied, was ich je geschrieben habe, war mehr aus einem Gag raus, und kam dann irgendwie gut an und zu meinem Elend wird es immer, immer wieder gefragt und ich wünsche euch furchtbar viel Spaß beim Mitsingen, ich zwischendurch habe ich auch Spaß an dem Lied, aber so, Lemon of Sky. I came from a world far away, called by the queen of the dark. She told me to wage a war for her, devoid of remorse or horror. And my wings darkened the sun, and my fiery breath killed everyone, and my claws ripped heroes apart, and my mighty roar spread terror, darkness and pain. Of the fight, she fell down to her death. I caught her right above the ground, and she let my fearsome breath. And my wings darkened the sun, and my fiery breath killed everyone, and my claws ripped heroes apart. And my mighty roar spread terror, darkness and pain. She is dead, I will stay, waiting for the final day. She won't come back, my heart is lost, so in darkness I will drown. Sun, and my fiery breath killed her.
everyone, and my claws ripped heroes apart. And my mighty roar spread terror, darkness and pain. The Queen of Darkness took her foe, the armies of terror were slain. But my Lady of War, she wanted more, and we stripped our goddess chain. My wings darkened the sun, and my fiery breath killed everyone, and my claws ripped heroes apart, and my mighty roar spread terror, darkness and pain. Warriors of our own device, we sieged and burned the land. Her daughter stepped into her way with her love and sword in hand. And my wings darkened the sun, and my fiery breath killed everyone, and my claws ripped heroes apart, and my mighty roar spread terror, darkness and pain. And devoid of home, allegiances we did make. A great evil did emerge, and we flew to the field one last time. And my wings darkened the sun, and my fiery breath killed everyone, and my claws ripped heroes apart, and my mighty roar spread terror, darkness and pain. I found a queen of darkness now. Now she will share my pain. Till I find a way to see my love, so that we will fly again. And my wings will darken the sun, and my fiery breath will kill everyone, and my claws will rip heroes apart, and my mighty roar will spread terror, darkness and pain. Und jetzt alle ganz laut schön mitsingen, ne? And my wings will darken the sun, and my fiery breath will kill everyone, and my claws will rip heroes apart, and my mighty roar will spread terror, darkness and pain. Puh. Oh. Puh. Also normalerweise kriege ich eine totale Gänsehaut und Pippi in den Augen. Das fehlt mir jetzt gerade. Ich fehlt mir so ein bisschen. Ich fehlt mir sowieso alle. Das ist glaube ich, echt alles Allerschlimmste gerade. Ihr fehlt mir. Fehlt das Saufen und vor allem fehlt mir das Mitsingen. Ich muss mir richtig Mühe geben, selber zu singen. Normalerweise macht ihr das ja. Gibt es da Resonanz? Wir wollen Brüste 7 Tage lang. Nein. Was haben wir da noch? Wunderschön. Das ist aber alles älter. Ganz viele Herzchen. Schön. immer wieder geil. Ja, genau. Tag, Frau und Auge. Es ist komisch. Ich nenne euch bei euren Chatnamen. Dark Frauen Augen. Ja, es ist das Allerschlimmste. Also der Chor bei dem Lied ist mega geil, weil ich muss mir auch gar keine Mühe geben, weil es ist einfach laut. Es ist einfach laut und geil und cool. Und ja, ich weiß nicht, ob die Technik mir das mal sagen kann. Ich glaube, wir sind überraschend schon auf der Hälfte und ich bin viel zu schnell. Ich würde tatsächlich gerade eine kleine Pause machen wollen. Also ich bleibe da. Es ist ja der richtige Zeitpunkt, um irgendwas zu schreiben, auf das ich reagieren kann und so. Ich tue was total. Die Weste passte nie, oder? Kann mir bitte irgendjemand schreiben, dass diese Weste nie passte? Und 6 von 12 habe ich. Ja, sehr cool. Perfekt. Das ist der richtige Zeitpunkt, dass ich ganz unwertvoll für alle mehr eine rauche, mich einmal entspanne, durchatme.
Ich müsste dann dafür auch atmen. Das ist. Ich habe Atemübungen vorher gemacht. Vielleicht habe ich das Atmen für heute aufgebraucht. Ich gehöre auch zu den Leuten, die viel reden, wenn sie nervös sind. Das ist auch ganz schlimm. Ja. Man kommt sich doof vor, so alleine in einem Raum. Danke, der Chat kommt rübergewandert. Das finde ich cool. Da ist noch viel Bewegung auf meinem Bildschirm. So. Da. Nee, jetzt sehe ich nichts, jetzt liegt da was anderes drüber. Ah, okay. Ja, Ja, ich weiß, dass ich ins Mikro reden muss. Das ist vielleicht doof, wenn ich gerade eine Zigarette drehe. Vielen Dank an die Technik. Das ist toll. Das ist toll mit viel Technik im Hintergrund. Man muss sich um nichts kümmern. Ich finde das gut. Ich muss mega aufpassen. Ich habe da ein Bild. Kennt ihr das? Also bei Videotelefonie, dass ihr dann die ganze Zeit nicht auf die Kamera guckt, sondern auf euer eigenes Bild. Vielleicht bin ich auch einfach Künstler. Ich mag mich. Nein, Spaß beiseite. ich hoffe, ihr habt Spaß. Schreibt mir das bitte ruhig. Wenn ihr auch Wünsche habt und so weiter, dann schreibt sie euch rein. Ich weiß nicht, ob ich sie erfülle. Vielleicht schon, wenn ihr Spaß. Ich merke ja, ich bin viel schneller, als ich dachte. Ich kriege mit so einem Auftritt normalerweise so 2-3 Stunden rum. Aber da bin ich auch betrunkener, glaube ich. Wollte ich alles nicht sagen. Ja, für alle die sich wundern, mit wem ich zwischendurch rede, und weil sie irgendwie zugeschaltet sind, nur über den Link, wenn ihr euch registriert, seht ihr natürlich auch einen Chat und dann könntet ihr mitschreiben und applaudieren und all sowas. Ich merke gerade, dass ich das mega brauche. So ein fehlendes Publikum ist grausam und ich sage auch immer das Gleiche. Also normalerweise macht irgendjemand einen Witz, oft über mich, und dann lachen wir alle und ich habe Spaß und kann damit arbeiten. Und dann kommt mir auch die Idee, was ich als nächstes spiele. Es ist ein bisschen komisch, so mit Setlist. Boah, ich fühle mich voll gut mit Setlist. Ich wollte durchatmen. Ich atme durch. Das ist der Moment, wo ihr aufs Klo gehen könnt und was zu essen holen könnt. Ich soll ins Mikro sprechen. Ist doof, durchatmen ohne Mikro. Ich schweige jetzt einfach mal eine Minute. Fela Moon, das kommt auf den Applaus nach dem letzten Lied an. Nein, Ankali, habe ich nicht geschafft. Aber die Nervosität ist langsam weg, das finde ich total gut. Und es macht mir Spaß, das finde ich auch gut. Ich wollte schweigen. Ich wollte schweigen. Ihr seid toll. Ach ja. Wenn das alles vorbei ist, ja, dann machen wir eine Riesenparty. Riesenparty. Wenn wir alle für 5 feiern. Das finde ich gut. Ja. Achso, was? Schweigen der Barden. Ich glaube, das ist eine Herausforderung für Barden, zu schweigen. Also, keine Ahnung, kann ich schlecht. Also mal gucken, ob wir das Rauchen rausschneiden.
Wohl, also ich glaube wirklich, alle meine Lieblingskünstler, also meine wirklich, wirklich großen Lieblingskünstler, habe ich rauchend auf der Bühne gesehen. Ich glaube, bis auf Johnny Cash, ich weiß nicht, ob der geraucht hat. Aber ich glaube, alle anderen haben auch auf der Bühne geraucht. Das ist ja auch das Privileg, ne? Jetzt auch mit Nichtraucher, Gebot und so weiter, dass man als Künstler trotzdem rauchen kann. Das ist authentisch, danke. Das ist authentisch, richtig. Ja, gibt's irgendwas? Irgendwas Cooles? Handy ist laut im Hof an. Okay, cool. Ja, einfach ganz viel. Am Alkohol arbeite ich. Ich bin ja normalerweise nach einem Auftritt durchaus ein bisschen betrunken. Mir wurde heute auch schon um 14 Uhr empfohlen, gegen meine Nervosität einfach mit dem Trinken anzufangen. Das habe ich übrigens nicht gemacht. Das fand ich ein bisschen risikoreich. Ich wollte noch meine Texte lesen können. Wobei ich ja mit steigendem Alkoholpegel weniger meine Texte brauche. Das ist ja eine etwas verrückte Sache. Ja, ich freue mich übrigens über alle, die so richtig viel Essen gerade vor sich haben. Ich war den ganzen Tag so nervös. Ich habe nichts runtergekriegt, außer Rippchen heute Morgen. Egal. Und jetzt habe ich Hunger. Ich habe richtig, richtig Hunger und werde mir nach dem ganzen Abend auf jeden Fall was zu essen machen. Ja, den Chat kann ich jetzt, wo er links auf dem Bildschirm ist, kann ich den auch tatsächlich... Füllt den Baden ab, ja. Ich fühl mich richtig, als ob du neben mir stehen würdest und mich abfüllen würdest. Das ist, ja, das fehlt. Das fehlt. Ich mach das selber. Ich Erinnerungsdank, Ankali ist übrigens tatsächlich schuld an einem Auftritt, bei dem ich mein Halbliter, ein Liter Horn rumgereicht habe, also weiter weg, füllt das auf, gesagt habe, und mir da jemand zweimal Wodka Blaubeere reingetan hat. Und es ist einer der schlimmsten Auftritte meines Lebens, auch fast der erste große, richtig offizielle gewesen, vor irgendwie 30, 40 Leuten oder so. Und ich hab dieses Wodka-Blaubeere-Horn getrunken. Und am Ende, nachdem ich mit allen Liedern durch war und gar nicht mehr konnte, musste ich noch irgendwie, also gefühlte 16 Stunden lang den Vogelbeerbaum spielen. Und da kommt auch die Textzeile aus dem Feuerschein mit dem Blut auf der Gitarre her. An den Händen, an den Fingern. Und nein, den Vogelbeerbaum spiele ich seitdem nicht mehr, aus gutem Grund. Das artet aus. Das ist gruselig. Sehr gruselig. So, ich bin mit meiner Pause und dem Schweigen auch sehr erfolgreich durch. Und haben wir am Ende vielleicht ein bisschen mehr Zeit für Zugaben, wenn ihr das wollt. Ne? Also es gibt so ein Applaus-Emoji, glaube ich. Ne? Also das will ich dann im Chat sehen. Und Zugabe brüllen und so. Also ihr müsst das machen, weil sonst kriege ich das. Und weiter. Habe ich jetzt nicht. Also füllt den Chat damit. Ich mache jetzt weiter. Verdecke meine Plauze. Und richte mich hier wieder korrekt aus. Damit die Technik auch zufrieden ist. Und mir ist immer noch warm. Das nächste Lied ist eins der wirklich, wirklich neuesten. Habe ich erst ein oder zweimal live gespielt. Ich glaube nur einmal live gespielt tatsächlich. Silvester, glaube ich. So genau, es sollte für Halloween fertig werden, das habe ich nicht geschafft, dann haben wir Silvester gespielt. Fällt ein bisschen aus dem Rahmen, ist eins meiner absoluten Lieblingslieder und ich hoffe, dass in Zukunft mehr dieser Lieder auch kommen. Ja, so. Grim Reaper. Ja, Moment. Stuhl ist schief. Lazy bird on an afternoon dawn, hanging from the roots of a broken hole. Snow is falling down on the pavement of bones. Night is coming quickly in the garden of stones. With a shadow dark as the absence of all hope, stands a pale slender man with a black and black cloak.
and the sky's in his hand, and a glass full of sand. No more mourning and praying, 'cause this is the end. He's the grim reaper and he's coming to town. Run for your life or you will go down. Grim reaper, hold your heart. You are now where the end will start. All the innocents home, ringing in the ruins of the fallen dome. Fires rising high through the streets without hope. God is swinging peaceful from a tight-knit rope. Empty windows and alleys of fashion, black skull, where the brightest remains of humanity falls, giving way to the shadow that touches your life, making ends to your future and glorious strife. He's the grim reaper and he's coming to town. Run for your life or you will go down. Grim reaper, hold your heart. You are now where the end will start. He's the grim reaper and he's coming to town. Run for your life or you will go down. Grim reaper, hold your heart. You are now where the end will start. Ja, so ein Glücksgriff, finde ich. Ich hoffe, ich kann da demnächst mehr von machen. Mir macht das Lied sehr viel Spaß. Ja, es ist der richtige Zeitpunkt übrigens mal, wenn wir mal nochmal einmal einen Szenenwechsel kriegen könnten. Spacer oder sowas, ne? Mich nochmal zu bedanken und auch darauf hinzuweisen, wie affengeil dieser scrollende Text ist. Ganz großes Lob ans Team, an den Programmierer dahinter. Es war ja ganz doll gewünscht von euch, dass ihr mal meine Texte sehen könnt. Daher kam diese Idee. Und ich finde es total affengeil. Und für das Interface. Und ach, ich kann gar nicht aufhören, mich zu... Ich bin mega hyped, sagt man heutzutage. Ich bin mega hyped. ich habe richtig Spaß daran. Oh Mann. Ich sehe applaudierende Hände, das ist gut. Ja, aus dem etwas düsteren Grim Reaper kommen wir zu einem Lied, was eigentlich genau gleich heißt, nämlich der Schnitter. Es ist auch ein guter Punkt. Dieses Lied habe ich geschrieben, während ich andere Lieder geschrieben habe, weil mir einfach, es war so anstrengend. Lieder schreiben ist manchmal richtig anstrengend und ich habe einfach mal Nonsens geschrieben. Und war zufälligerweise im Teamspeak und die Jungs vom Craptech Productions waren zufällig auch da, kamen so rein. Ich sagte, Leute, ich hab grad ein Lied geschrieben, hört euch das mal an. Und es ist totaler Bullshit, ne? Das Lied ist totaler Bullshit und hört mal rein. Und die fanden das voll gut und sagten, ich soll es zu Ende schreiben. Und ja, es ist zu Ende geschrieben worden und es kommt auch irgendwie gut an. Es ist ein Lied, wo ich jetzt jedem empfehlen würde, sich auch was zu trinken dazu zu holen, wenn das nicht schon geschehen ist, und möglichst laut mitzuschmettern beim Refrain oder zuzuprosten. Und für die, die sich des Singens nicht mächtig fühlen, ist die dritte Strophe auch gedacht. Die dürfen dann trotzdem mitsingen. Genau. So, ich proste einmal an. Mit einem kleinen Schluck für die Stimme, damit sie etwas ruhiger wird. So, wir spielen den Schnitter. Viel Spaß dabei. Springt ein Vampir aus dem Dunkeln heraus, macht guter Knoblauch den Garim wohl aus. Auch heilige Worte, die treiben ihn fort. Doch am besten ist Holz, das man tief in ihn bohrt. Wir trinken und tanzen,
alle zusammen, der Schnitter, er holt uns doch rein. Sternhagel voll und mit Feuer im Herzen, lebendig wollen wir heute sein. Dem Zombie, dem schieß mit dem Bogen ins Maul, und hast du den nicht, denk dran, er ist recht faul. Schlag einen Haken, stell ihm flugs ein Bein, dann schlag mit der Schaufel geschwind auf ihn ein. Wir trinken und tanzen alle zusammen, der Schnitter, er holt uns doch rein. Sternhagel voll und mit Feuer im Herzen, lebendig wollen wir heute sein. Gruseln dich Geister, dann sing schnell ein Lied, dann meiden sie flehend fordern das Gebiet. Deine Stimme zum Fürchten brennt sich in sie ein, die Erinnerung ist schaurig, sucht sie fortan heim. Wir trinken und tanzen alle zusammen, der Schnitter, er holt uns doch ein. Hagel voll und mit Feuer im Herzen, lebendig wollen wir heute sein. Und folgt nachts ein Werwolf deiner Füße Geruch, bekommst du schon bald einen üblen Besuch. Wirf einen Knochen ganz weit in den Wald und ein Winseln, dann ist er in Welpengestalt. Trinken und tanzen alle zusammen, der Schnitter, er holt uns doch rein. Sternhagel voll und mit Feuer im Herzen, lebendig wollen wir heute sein. Und stellt dich der Schnitter, ergreift dich der Tod, verbeugt dich und grüß ihn, so sehr er auch droht. Einen Humpen in Ehren, den schlägt niemand aus, und ist er betrunken, dann rennst du schnell raus. Wir trinken und tanzen alle zusammen, der Schnitter, er holt uns nicht ein. Sternhagel voll und mit Feuer im Herzen, lebendig wollen wir heute sein. Wir trinken und tanzen alle zusammen, der Schnitter, er holt uns nicht ein. Sternhagel voll und mit Feuer im Herzen, lebendig wollen wir heute sein. Ja, ich fühle mich lebendig, das fehlte mir. Ah, schön. Direkt Werbung für Canovia machen. Ja, tatsächlich, einige dieser Lieder und auch die danach folgenden zwei sind aus unserer Lab-Kampagne, Live-Rollenspiel-Kampagne. Unsere eigene, die gerade aus verschiedenen Gründen natürlich pausiert. Jeder hat die Pest im Land. Und ich habe ganz viele, wären jetzt sieben oder acht Lieder geschrieben über unser tolles Land Carnovia. Nur mal eine Website irgendwo. Und das ist ein schönes Land. Und die nächsten zwei Lieder tatsächlich kommen auch aus diesem Land, sind ein bisschen von der gefühlvolleren Sorte, meinem persönlichen Lieblingsdichter Georg Heim gewidmet. Und ich hoffe, ich kann die lesen. Ich darf nicht an der Kamera rucken. Ich darf nicht an der... Wie doof ist das denn, an der Kamera zu rucken? Dummer Neck. Ja. Oh. Das nenne ich mal Leistung vom Team. Zack, direkt den Link rausgehauen. Schön gemacht. Ja, ich hoffe, ich habe die Kamera nicht zu sehr verrückt. Sieht eigentlich ganz gut aus. Es ist sogar noch hell draußen. Ich bin nicht so schnell. Das Gefühl, ich rede total schnell. 21 Uhr, gerade mal eine Stunde rum. Ja, das nächste Lied ist mein persönliches Lieblingslied, ist eins der ersten, was entstanden ist.
ein Lied, wo ich mich immer konzentrieren muss, die Emotionen bei mir zu behalten. Es ist einfach, es ist auch das Lied, was ich, wenn ich mich selbst zum Einschlafen höre. Ja, meins. Gut. Wir spielen Herbstwind. Wild tanzt der Rauch über Felder und Wiesen und stürzt über Felsen hinab. Die nebligen Wälder vergehen im Winde die Zeit, baut uns ein eisiges Grab. An der Küste die Schiffe mit hängenden Segeln im Ausklang der Sonne im Westen, und über den Flüssen und Seen hängen die Weiden mit traurigen Ästen. Wo der Herbstwind weht und die Weiden trauernd schweigen, singt mein Herz von dir, von dem Lied in deinen Augen. Bleib bei mir, kehr zurück in meine Arme, bis der Winter kommt und wir beide vergehen. Auf den welken Feldern herrscht eisiges Schweigen, in den Wäldern lauert Verderben. Es klagen die Stimmen im leisen Reigen ihr trauriges Lied vom einsamen Sterben. So will ich mich endlich zu dir legen, doch dein Grab zählt ein flatterndes Tuch, und es bleibt von dir auf steinernen Wegen der Wind und vertrauter Geruch. Wo der Herbstwind weht und die Weiden trauern schweigen, singt mein Herz von dir, von dem Lied in deinen Augen. Bleib bei mir, kehr zurück in meine Arme, bis der Winter kommt und wir beide vergehen. Meine Schritte tragen mich weiter und ferner, wie eine Feder, die im Herbstwind weht. Und die knorrigen Bäume werden hinter mir kleiner, die ein Wind in leiser Sehnsucht bewegt. Ich stehe in der Brandung, um dich zu sehen. Ich sehne mich nach deinem Bilde. Lass uns noch einmal gemeinsam gehen, denn der Abend ist rosig und milde. Wo der Herbstwind weht und die Weiden trauern schweigen, singt mein Herz von dir, von dem Lied in deinen Augen. Bleib bei mir, kehr zurück in meine Arme, bis der Winter kommt und wir beide vergehen. Ja, ich mag das Lied. Ich hoffe, ihr mögt das auch. Prost. Ja, schön. Bei dem Lied ist es immer ein bisschen hui, so Zeug drin. Okay, ich puste zu viel ins Mikro. Ich atme in andere Richtungen aus. Hier sprechen. Der Atmen. Ja, danke für den Applaus.
Danke auch für jedes Folgen, was ihr macht. Weil das ist natürlich ist so ein bisschen das Folgen auch das, was am Ende entscheidet, ob ich das hier öfter mache oder ob ich dieses viele, viele Geld für die viele, viele Technik umsonst ausgegeben habe und das an einsame Künstler spende oder so. Okay, ja, wie gesagt, also ich würde mich auch unglaublich freuen übrigens, wenn ihr bei Facebook ein paar Töne hinterlasst. Hoffe, dass ich da, also vielleicht findet ihr da eine Möglichkeit, Kommentare unter das Konzert, keine Ahnung. Ich lebe so ein bisschen davon. Ne? Ich sage ja immer ich lasse mich bezahlen in, was war das? Frauen, Alkohol und Gold, und zwar in der Reihenfolge. Aber Applaus und Lob ist natürlich des Künstlers Brot am Ende. Ja, wir bleiben ein bisschen emotional. Ich glaube, eins der Lieblingslieder meiner Schwester, schönen Gruß übrigens, zumindest hat sie das ganz doll verlangt, dass ich ihr davon eine Demo-Version per WhatsApp schicke. Ja, was so? Spam, Bremse, Twitch, zum Henker. Was macht ihr da? Ja, gut, okay. Ja, ich freue mich, dass ihr Spaß habt. Wir spielen als nächstes Totenbaum. Jetzt mit Text hat ja auch eine Aussage. Was bin ich denn so emotional? Wenn ihr nicht da seid, bin ich viel emotionaler. Also, ich bilde mir euch weiter ein. Prost. Bleibt im Gefilde von Georg Heim. Am Wasser, graben im Wiesenland, steht eine Eiche, alt und zerrissen. Blitze hohn, vom Sturme zerbissen, von dornigen Hecken umgeben, wie eine schwarze Wand. Erzähl mir, was hast du gesehen in all diesen langen Jahren? Die Toten, die längst deine Wurzeln verwarnen, die unter dir lagen und flehten, gehen. Niemals, dem Sturm streckst du deine Arme entgegen. Niemals, das Feuer wird nie deine Rinde versengen. Niemals, keine Axt dieser Welt deinen Körper je fällt. Niemals. Zum Ende der Welt. Woran denkst du am Abend, wenn der Wind sich dreht? Am Rande der Nacht. Wenn Schwerter ruhen, hältst du dann Wacht? Oder wartest du nur, dass der Wind unsere Asche verweht? Erinnerst du dich, was damals geschehen? Lang vor dem Dunkel der Nacht, wenn die Entschuldigung. Wer hat zu deinen Wurzeln gewacht? Wer strich über alte Rinde mit friedlicher Hand? Niemals, dem Sturm streckst du deine Arme entgegen. Niemals. Niemals, keine Axt dieser Welt deinen Körper je fällt. Niemals, du wirst hier noch stehen bis zum Ende der Welt. Nicht ins Mikro warten. Was erzählen die Krähen, die von deinen Ästen übers Land ziehen und alles sehen? Berichten sie dir, wie die Menschen vergehen, vom Sterben der Wälder oder vom einsamen Licht? Niemals.
niemals. Keine Axt dieser Welt, deinen Körper je fällt, niemals. Du wirst hier noch stehen, bis zum Ende der Welt. Am Wasser, graben im Wiesenland, steht eine Eiche, alt und zerrissen. Es kümmert sie nicht, wer sie alles verlassen, wer unter ihr lebte und liebte oder sein Ende dort fand. Niemals, dem Sturm streckst du deine Arme entgegen. Niemals, das Feuer wird nie deine Rinde versenken. Niemals. Je fällt niemals. Du wirst hier noch stehen bis zum Ende der Welt. Ich sehe schon wieder das Textfeld reinrutschen. Habe ich was? Ich habe bestimmt wieder zu laut, zu leise, zu bunt. Moment. Ich hatte einen Traum, dass ich ein riesiges Brötchen aß. Als ich aufwachte, war mein Kissen weg. Moment, ich brauche das. What? Das muss ich jetzt verstehen. Oh Mann, blöde Witze. Ich glaube, ich bin doof. Oh Mann, oh Scheiße. Okay, der hat einen Moment gebraucht. Schön, dass ihr auch Spaß habt. Oh, der hat einen Moment gebraucht. Ja. Ich wollte auch mal alle, ich glaube fast, ich weiß nicht, ob alle meine Geschwister zugucken. Auf jeden Fall alle meine Geschwister einen schönen Gruß. Ich glaube, es guckt irgendwie fast jeder zu. Ich freue mich total, dass ihr alle da seid. Ihr seid zwar nur eine Webcam, aber im Herzen seid ihr bei mir. Ja, der Groschen hat eine Weile gebraucht. Das ist, ist euch auch so warm? Mir ist furchtbar warm. Oh. Ja, ich wüsste nur mal so für mein Seelenunheil, würde das WordPad-Ding da mal einmal aufgehen und da eine Zuschauerzahl reingeschrieben werden? Ich bin furchtbar neugierig. Holy shit, das sind viele. Das ist noch kein Rekord, aber 23 bis 30. Okay, ja, das ist cool. Das ist das, was ich für den ersten Abend nicht erwartet hatte. Es ist super. 29 im Schnitt. Wow, ich bin begeistert. Also ich wusste so von 10, 15. Ich bin happy und versuche jetzt nicht deswegen nervös zu werden. Ja, so langsam nähern wir uns auch schon dem Ende der Setlist. Jo, hi, GeForce. ja. Ich benenne euch alle nicht bei euren richtigen Namen, sondern nur bei euren Chatnamen. Die Wärme kommt vom Alkohol. Kann nicht sein, die Wärme war vor dem Alkohol schon da. Ich glaube, es liegt massiv an diesem Tuch, was vor allem, glaube ich, für kalte Tage designt ist. Ich habe eine Temperatur darunter. Das könnt ihr euch nicht vorstellen. Nochmal bitte für alle, die registriert sind, bitte auf das Follow drücken. Das ist für mich sehr, sehr, sehr wichtig, auch langfristig, weil ich würde gern irgendwann, also mir macht Spaß, ich glaube, ich mache das öfter, ich habe Spaß und es wäre total geil, wenn ihr das Follow da lässt, weil mir bringt das was, um später vielleicht zumindest die Technikausgaben mit Twitch wieder reinzukriegen. Wäre total geil, ja.
Zu Zugaben kommen wir noch nicht. Erstmal kommen wir jetzt zu einem World of Warcraft Chatgespräch mit der lieben Tagfaunauge, die da ist, die mir schrieb, als ich auf das Konzert hingewiesen habe, was sie natürlich schon wusste. Sie würde sich auch freuen, neue Lieder von mir zu hören. Und ich saß vor dem Bildschirm und dachte mir, das ist schön, ich habe gar keine neuen Lieder. Und dann bin ich ganz hektisch in die Küche, habe meine Whiskyflasche geholt und habe irgendwie versucht, zumindest ein Lied zuzukriegen. Wir sind noch nicht bei Zugraben. Und habe zumindest ein Lied versucht, fertig zu kriegen. Und das ist das hier und das ist eine Chat in der Liste, in der Setlist und steht da unter Hurra, Hurra. Ich kündige an, ich werde mich verspielen. Das Lied ist vorgestern fertig geworden. Gestern das erste Mal vor kritischen Zuhörern gespielt worden. Ich glaube nicht, dass ich das hinkriege. Aber ich gebe mein Bestes und ich hoffe, ihr habt genauso viel Spaß an dem Lied wie ich. Und so düster ist das auch gar nicht. Hurra, hurra. Im weiten Meer treibt unsere Barke ganz allein. Im Meer der Stürme, volle Fahrt und mitten rein. Vor Schaum und Winden fehlt dem Steuermann die Sicht. Wir brüllen vorwärts, weiter, schneller. Vor uns liegt ein helles Licht. Hurra, hurra, das Schiff geht unter. Die Wellen schlagen übern Bug. Die ganze Welt ein Rauf und Runter. Von Zukunft ist Betrug. Hurra, hurra, das Schiff geht unter. Und wir stürzen in die See. Die Freiheit, die wir uns bewahren, ist zu entscheiden, wann wir gehen. Scheint so einfach, hier zu sein, ein Teil der Crew. Zwischen Kanonen oder Bänken keine Ruhe. Meuterei, die Fässer leer, endlose Wut. Die Pest an Bord, der Captain tot. Die Zukunft liegt in ihrem Blut. Hurra, hurra, das Schiff geht unter. Die Wellen schlagen übern Bug. Die ganze Welt ein Rauf und Runter. Der Traum von Zukunft ist Betrug. Hurra, hurra, das Schiff geht unter. Wir stürzen in die See. Die Freiheit, die wir uns bewahren, ist zu entscheiden, wann wir gehen. Die letzte Insel, fortgespült von unserer Gier. Die Wellen steigen, wir sind bald schon nicht mehr hier. Horizont seht, die Vulkane brechen aus. Wir sind zu weit gefahren übern Rand und finden nicht nach Haus. Hurra, hurra, das Schiff geht unter. Die Wellen schlagen übern Bug. Die ganze Welt ein Rauf und Runter. Von Zukunft ist Betrug. Hurra, hurra, das Schiff geht unter. Und wir stürzen in die See. Die Freiheit, die wir uns bewahren, ist zu entscheiden, wann wir gehen. Glanz
zeichnet den Weg für unsere Seele. Sagt, warum kehrten wir nicht um? Das Vollsteuer festgezurrt und blind für unsere Das Steuer festgezurrt und blind für unser Streben. Ihr, die noch fahrt, dreht lieber um. Scheiße. Ihr, die noch fahrt, denkt lieber nach. Das war's. Und dann kehrt ihr einfach um. Hurra, hurra, das Schiff geht unter. Die Wellen schlagen übern Bug. Die ganze Welt ein rauf und runter. Zukunft ist Betrug. Hurra, hurra, das Schiff geht unter. Und wir stürzen in die See. Die Freiheit, die wir uns bewahren, ist zu entscheiden, wann wir gehen. Ja, wie angekündigt, in dem Moment, wo ich drüber nachgedacht habe, Mensch, ich bin ja prima durchgekommen ohne Fehler, kam der Fehler. Ist immer so, ist immer so. So, was war da? Ja, danke, Jade Morgenstern. Das ist, ja, ich dafür, dass ich es heute auch nur zweimal gespielt habe, bin ich auch sehr zufrieden. Ich musste nur ein bisschen überlegen, wie das gehen soll. Danke. Ich wollte gerade sagen, nee, kommt noch. Ein Lied kommt noch, bevor wir zu Zugaben kommen. Ich soll in die Kamera gucken. Ja, ich gucke in den Chat, Mensch. Ich gucke, ob da jemand was schreibt. ja, außerdem, ich gucke immer so lange dahin, weil ich Kontaktlinsen drin habe und die irgendwie, sobald ich ein Konzert mache, schwimmen die nur so ein bisschen und drehen sich und... Ich sollte da so ein Spiralmuster, so welche nehmen, dann seht ihr die ganze Zeit so einen Hypnoseblick. Ja, freut mich, dass das Lied gefallen hat. Es hat eine Aussage, ich hoffe, die ist angekommen. Und auch richtig angekommen. Weil so düster finde ich es gar nicht. Wir haben ja, als Musiker hat man ja auch eine gewisse Aussagepflicht. Nicht immer nur Schwachsinn. Aussagepflicht ist auch genau das, was mich mit zu meinem immer wieder letzten Lied bringt, bei dem ich nie anders kann, als ein bisschen zu heulen. Ich weiß gar nicht, warum. Es liegt daran, glaube ich, dass mir meine Freunde einfach so unglaublich viel bedeuten. Und damit meine ich alle da draußen. Ich habe da noch gar nicht gespielt. Ich trinke mal Wasser, das kaschiert das. Ich vermisse euch alle schrecklich. Und ich glaube, nie war dieses Lied passender. So, und jetzt... bin so ein bisschen... Hui! Ist keiner da, der mich sieht, dass ich emotional werde. Ne? Das ist... ihr seid nicht da. Also, das Lied ist, ja, für euch alle. Ein letztes Glas Rum. Und ich hoffe, jeder, der Rum im Haus hat, hat jetzt ein Glas Rum. Ich habe Rum und ein letztes Glas Rum unter Freunden. Nie vergessen, wie das Schiff beinahe sank. Für meine Rettung aus See und die Wände hab Dank. Für jede Kugel, für jedes Geschoss, das in wilder Schlacht ein jeder von euch vergoss. Für jede Klinge, die mit Eifer geführt, für jedes Mal, das ihr auf mich gehört. Doch jede Fahrt geht einmal zu Ende, jede Reise
ist irgendwann um. Wir erreichen am Abend den Hafen, teilt mit mir noch ein letztes Glas rum. Wir standen stets Seite an Seite und zogen stets am gleichen Band. Auf uns wartet die endlose Weite. Ich werd niemals glücklich an Land. Jede Flasche, die wir einig geteilt, dass wir jede Beute unter uns aufgeteilt. Ich denk an die Male, die wir gemeinsam gelacht, an jeden Morgen, den ich voll wie das Meer aufgewacht, an jeden Streit, der kam und ging, und dass ich noch heute für euch meine Lieder sing. Nach jeder Fahrt geht einmal zu Ende, jede Reise ist irgendwann um. Wir erreichen am Abend den Hafen, teilt mit mir noch ein letztes Glas rum. Wir standen stets Seite an Seite und zogen stets am gleichen Band. Auf uns wartet die endlose Weite, ich werd niemals glücklich an Land. Hoffnung, die ich trotzdem noch hab, dass es für euch nicht nur die eine Reise gab, dass ihr mit mir noch einmal Segel setzt und voller Vorfreude eure See bewetzt, dass dieser Becher voll rum, den wir teilen, nur einer von 100.000 anderen wird sein. Jede Fahrt, die geht einmal zu Ende, jede Reise ist irgendwann um. Wir erreichen am Abend den Hafen, teilt mit mir noch ein letztes Glas rum. Wir standen stets Seite an Seite und zogen stets am gleichen Band. Auf uns wartet die endlose Weite, ich werd niemals glücklich an Land. Gut, dass mich keiner sieht. Oh Mann. Auf euch. Ja. Ich brauche einen Moment. ich werde jetzt Folgendes machen. Ich verlasse einmal dieses Bild, gehe einmal auf den Abort und ja, ihr dürft tatsächlich Liedtitel, so sie euch bekannt sind, in den Chat spammen und ich... Wenn ihr, ja, ich ist ja gut, ich mache ja eine Zugabe. Oh nein, damit habe ich nicht gerechnet. und ich mache auch noch eine Zugabe auf jeden Fall. Ich muss nur einmal kurz ein bisschen was von dem Rum und dem Whisky und dem Wasser loswerden. Und durchatmen, schweigen, Zwangspause. Ich gehe ja schon. Ciao, bis gleich.
Ups, ich habe ans... Oh nein. Nicht das Mikrofon verstellen, das ist präzise eingestellt. Was haben wir denn da? Biobreak, ja. Ah, dann weiß ich jetzt auch, wer Isegrim ist. Schön, auch schön. Ja, klasse. Ja, kann ich machen. Den Vogel bei Baum spiele ich nicht. Aussatz spiele ich auch nicht. Ich habe mir, weil also bei Twitch ist es so, dass man das in so einem Stream man das Video behalten kann für 14 Tage, glaube ich, erstmal. In denen ich mir dann überlegen kann, ob ich das vielleicht auf YouTube packe oder so. Dazu muss ich es mir anhören. Die Sachen, die ich in so einem großen Rahmen wie jetzt machen möchte, möchte ich keine Lieder drin haben, die jemandem anderen gehören. Einfach, damit ich sie ohne Probleme, ja, 14 Tage genau, damit ich sie ohne Probleme online stellen kann. Ich werde aber tatsächlich, weil mir macht das eigentlich unfassbar viel Spaß gerade, werde ich gelegentlich, ich denke mal so an einmal die Woche, werde ich auch Abende machen, wo ich auch solche Sachen spiele tatsächlich, ja. So, jetzt habe ich jetzt Zeit geschunden, aber ich muss, ich sammle jetzt mal, ich packe das weg, jetzt nehme ich den Packen der ungespielten Lieder, die ich hier habe, ne, und schau mal durch. Ich habe gehört, ich soll Tanz, mein Mädel, Tanzguillotine spielen, genau. Haben wir sonst noch Wünsche? Ja, ich weiß. Ja, den Bachgesang werde ich auch natürlich spielen. Ich glaube, ich habe tatsächlich Bock auf das Lied noch. Da ist der Bachgesang. Blues in F. Ich weiß, was gemeint ist, renoviere und immer noch umbaue und noch Möbel fehlen und so, finde ich mein Blues-Sheet nicht, bei dem ich Blues geübt habe, bei demjenigen, der den Sound hier gemacht hat. So, ich muss... Oh. Okay, ich spiele Tanzguillotine, dann ein anderer Favorite, den alle auch, glaube ich, mögen. Und zuletzt, oder zuvorletzt, keine Ahnung, spiele ich das Lied, was ich glaube 50% des Chats einnimmt, wenn ich das so grob überblickt habe. Ist nicht jugendfrei, ist aber auch nicht allzu schlimm, ne? Dazu erzähle ich gleich was. Erstmal spiele ich den Wunsch meiner Schwester. Schönen Gruß. Nach einem Lied. Oh, dieses Lied habe ich übrigens nicht geübt und zuletzt ist es eine Weile her, dass ich es gespielt habe. Ja, wie ging denn das nochmal? Ich bin mal gespannt, ob der vorbereitete Dings auf Zugaben jetzt funktioniert. Okay, super. Tanzguillotine. Ich hoffe, ich krieg's hin, ohne mich zu verhaspeln. Tanz, mein Mädel, tanz mit mir, dreh dich im Kreise um die anderen, müssen deine Füße wandern, hoffe ich, dass dein Herz bleibt hier. Tanz, mein Mädel, tanz mit mir, willst mit bloßen Füßen nur über Kohlen, Scherbenägel, jeden Weg bis hin zu mir. Tanz, mein Mädel, tanz mit mir, bleibt dein Kleid nicht blütenweiß, weißt du doch, dich zu erwehren, bis du letztlich tanzt mit mir. Tanz, wirf deine Füße von dir, tanz mit ausgestreckten Armen, flehe niemals um Erbarmen, tanz, mein Mädel, tanz mit mir. Tanz, wirf deine Haare um dich, tanz, wie dich die Peitsche jagt, bleib dein Leid doch ungesagt, tanz, mein Mädel, tanz mit mir. Tanz, mein Mädel, tanz mit mir, fürchte nicht des Henkers Beil, bist du doch des Tanzes Teil, tanz, mein Mädel, tanz mit mir. Tanze auf den schwarzen Schwingen, tanze mit dem Tod allein,
tot allein ist das Ende deines Seins. Tanz, mein Mädel, tanz mit mir. Tanze auf der Guillotine, tanz behende am Schafott. Tanz und schrei zu deinem Gott, tanz den Pfad bis hin zu mir. Tanz, mein Mädel, tanz mit mir, tanz mit mir. Tanz, mein Mädel, tanz mit mir, dreh dich im Kreise um die anderen. Die anderen müssen deine Füße wandern, hoffe ich, dass dein Herz bleibt hier. Okay, weil das totaler Müll war, challenge ich mich jetzt einfach mal selber und spiele die Canovia SL-Version nach viel Alkohol am Vorabend des Cons von Canovia 1. Mal gucken, ob das klappt. Double Time! Tanz, mein Mädel, tanz mit mir, dreh dich im Kreis um die anderen müssen deine Füße wandern, hoffe ich, dass dein Herz bleibt hier. Tanz, mein Mädel, tanz mit mir, tanz mit bloßen Füßen, nur über Kohlen, Scherbenägel, jeden Weg bis hin zu mir. Tanz, mein Mädel, tanz mit mir, bleib dein Kleid nicht blütenweiß, weißt du doch, dich zu erwehren, bis du letztlich tanz mit mir. Tanz, wirf deine Füße von dir, tanz mit ausgestreckten Armen, drehe niemals um Erbarmen, tanz, mein Mädel, tanz mit mir. Tanz, wirf deine Haare um dich, tanz, wie dich die Peitsche jagt, bleib dein Leid doch ungesagt, tanz, mein Mädel, tanz mit mir. Tanz, mein Mädel, tanz mit mir, fürchte nicht des Henkers Beil, bist du doch des Tanzes Teil, tanz, mein Mädel, tanz mit mir. Tanze mit den schwarzen Schwingen, tanze mit dem Tod allein, ist das Ende deines Seins, tanz, mein Mädel, tanz mit mir. Tanze auf der Guillotine, tanz, behende am Schafott, tanz und schrei zu deinem Gott, tanz den Pfad bis hin zu mir. Tanz, mein Mädel, tanz mit mir, ich im Kreise um die anderen müssen deine Füße wandern, hoffe ich, dass dein Herz bleibt hier. Ja, Grüße an meinen kleinsten Bruder zurück. Schön, dass du auch zuguckst. Finde ich klasse. Oh Mann. Ich habe das gerade fehlerfrei gespielt? Oh Mann. Ja, das war Tanzguillotine. Auch ein Canovia-Lied. Ich sollte das immer nur so schnell spielen. Das ist einfach besser. Ist einfach... sicherer. Ja, gut. Wo wir bei Zugaben sind, es ist ein Lied, mit dem alles begann. Es begann in einer Pen-and-Paper-Rollenspielrunde in der Welt von Dragonlance auf Ansalon, wo ein ehrenwerter und junger König durchaus einen etwas umtriebigen Charakter hatte und auch immer noch hat, glücklicherweise, wofür die Helden ja weiterhin sorgen. Gut so. Ich hatte am Rande spaßeshalber erwähnt, dass man über seine Umtriebigkeit in den örtlichen Etablissements durchaus schon Lieder singt, woraufhin meine Gruppe sie mich ansah, anguckte und quasi sagte: Dann musst du auch liefern, bitte, bitte mach dieses Lied. Und ich hatte noch kein einziges Lied geschrieben. Ich hätte auch nie gedacht, dass ich jemals Lieder schreibe und habe halt dieses Lied geschrieben. Und es ist zwar parallel zu Lament of Sky entstanden, weil Lament of Sky auch, wenn man ein bisschen findig ist, in der Dragonlance auch ein Lied über die Dragonlance ist. Aber dieses hier ist eigentlich, ich meine, markiert eigentlich den Startstein. Und without further ado, also ohne weiteres Quasseln, spiele ich euch König Standhaft. Puh, ein ehrenwerter König übrigens. Auf Katara, König von Solamnia. Der Chat feiert es, wunderschön. Okay. Mutig und ehrlich, rundum begehrlich, klug und von edlem Geblüt. Ein
Ein stattlicher Krieger, ein Weiser, ein Sieger, ein Feldherr und fürstlich bemannt. Fleißig und männlich, stets recht umgänglich, stark und sicher im Stand. Ein wirklich schlauer, ein großer Erbauer, seinen Samen, den schenkt er dem Land. Niemand kann ihn bezwingen, keiner kommt nah an ihn ran. Unser König bleibt standhaft, unser König bleibt hart. Und sein Schwert liegt stets gut in der Hand. Des Volkes ein Gönner, ein Geber, ein Kenner von Wein und Gesang. Wie ein Held aus den Liedern holt Frauen aus Miedern und ist mehr als prächtig behangen. Niemand kann ihn bezwingen, keiner kommt nah an ihn ran. Unser König bleibt standhaft, unser König bleibt hart. Und sein Schwert liegt stets gut in der Hand. Eine Schöne schenkt ihm Töchter statt Söhne, dem Adel, dem wird schon recht bang. Doch wird er nicht müde, ist keinesfalls prüde, da muss er halt noch einmal ran. Niemand kann ihn bezwingen, keiner kommt nah an ihn ran. Unser König bleibt standhaft, unser König bleibt hart. Und sein Schwert liegt stets gut in der Hand. Streitbarer Ritter, sein Arm wie Gewitter, seine Lanze, die führt er geschwind. Es gibt keine Mannen und auch keine Damen, die ihm noch nicht erlegen sind. Denn niemand kann ihn bezwingen, keiner kommt nah an ihn ran. Unser König bleibt standhaft, unser König bleibt hart. Sein Schwert liegt stets gut in der Hand. Und die Lanze, die hat er bei Hand. Oh Mann. Oh Mann. Ah, schön. Ah, schön. Ja. Ich komme zum vorletzten. Ich kann das nicht als letztes stehen lassen. Ich glaube, ich würde das als vorletztes und dann ist auch Ende, weil wir nähern uns 22 Uhr. Das war die angepeilte Uhrzeit. Ich merke, meine Stimme möchte auch, dass ich langsam zum Ende komme, bevor es unkonstruktiv wird. Ich schaue schon wieder zum Bildschirm. Auch dieses Lied hat eine kleine Geschichte. Sie begann damit, dass einem gewissen Herrn Bach meine Musik zu ernst, würde ich sagen, und vor allem zu wenig schlüpfrig war. Und er mir sagte, als mittelloser Barde, dass gar nicht an mir liegt, sondern darum, dass immer, wenn Leute was Geld in meinen Hut tun, dieses Geld verschwindet. als mittelloser Barde, genau, schreibt schon Hi. Als mittelloser Barde er mir Kupfer nur dann geben würde, wenn ich etwas schreiben würde oder singen würde, was mit Brüsten wäre. Ja, und daraufhin habe ich zuerst Folgendes intoniert und werde im direkten Übergang in das Lied, mit dem ich ihn letztes Halloween oder Silvester überrascht habe, starten. Da hatte er dann Pipi in den Augen. Ich hab's genau gesehen. Brüste, Titten, Ärsche, so viel zur Jugendfreiheit. Ärsche, Brüste, Titten. Ich bin ein starker Krieger und reise um die Welt. Jage Drachen, töte Monster, ja, ich bin ein wahrer Held. Erreich jede Stadt in Fetzen, von Kopf bis Fuß verblut. Doch seh ich Brüste, Titten, Ärsche, fühle ich mich gleich wieder gut. So
manchen Orkenstamm hab alleine ich gekillt, hab die viele Monsterhorden überhaupt nicht mehr gezählt. Wiewohl manchmal, da war's knapp, da verließ mich fast der Mut, da seh ich Brüste, Titten, Ärsche, fühl ich mich gleich wieder gut. Im Schankhaus bin ich König, die ganze Theke ich regier, meine Kupfer lass ich fliegen, jeder Schlüpfer gibt ein Bier. Manch Höschen reicht zum Zeltangang, da krieg ich schon mal Not, doch seh ich Brüste, Titten, Ärsche, fühl mich gleich wieder gut. Einmal auf eine Reise einen einen Hexer ich erschlug. Im letzten Atemzug sprach er leider einen Fluch. Jetzt seh ich alle Leute stets nackt und voller Glut. Doch seh ich Brüste, Titten, Ärsche, fühl ich mich gleich wieder gut. Dem Sultan seine Schergen, die packten mich einmal und stellten mich zur Freude seines Harems auf ein Pfahl. Ich musste für sie tanzen und trug am Schluss nur Hut, doch seh ich Brüste, Titten, Ärsche, fühl mich gleich wieder gut. So sitze ich zuletzt im Schankhaus an der Bar und an jedem meiner Sagen garantiere ich euch, ist wahr. Ich brauch kein Gold und auch kein Bier, das tut gar keine Not, doch seh ich Brüste, Titten, Ärsche, fühl ich mich gleich wieder gut. Au, das war schief, aber ich Brüste, Titten, Ärsche, fühl ich mich gleich wieder gut. Das war nicht für Live-Auftritte gedacht übrigens, ne? Was, in 9 Minuten hätte ich aus Jugendschutzgründen legal senden können. Verdammt! Ja, ich hoffe, Das hat mir jetzt gut verdient. Okay. Ja, ich weiß nicht, weil es ein Lied über dich ist. Keine Ahnung, warum das so gut ist. Freut mich aber weiterhin, dir damit eine Freude gemacht zu haben. Ja, ich spiele mein allerletztes und dann werde ich mich von euch verabschieden. Beziehungsweise ich verabschiede mich quasi jetzt von euch und nach dem Lied bin ich einfach weg. Ich habe mich mega gefreut, dass ihr alle dabei wart. Ich bin total happy. Ich freue mich ganz doll auf Resonanz auf Facebook. Ich hoffe, ihr habt alle ein Herzchen hinterlassen bei diesem Herzchenknopf da unten irgendwo oder da oder da oder da oder da. Ich weiß, Entschuldigung, das war dumm. Ich muss mich noch üben, dass da so ein Ding vor mir steht. Schönen Gruß an die Technik. Jetzt sind alle wach. Genau, ich habe mich mega gefreut. Ich hoffe, ihr kommt auch wieder. Und ich werde jetzt zum Abschluss ein letztes Riff spielen, was mein Reserveabschlusslied ist. Und danach bin ich einfach weg und wünsche euch einen wunderschönen Abend und hoffe, wir sehen uns alle auch bald in Natura wieder. Einzelne Kerze auf verstreuten Noten, im Wellengang flackert ihr Licht. Über hölzerne Wände und tropfende Planken, draußen tobt das jüngste Gericht. Die Laute krall ich mit beiden Händen, eine Ratte schaut mir traurig zu. Die Schreie der Crew sind schon lange vor. Mein Glas und proste ihr zu. Nur ein letztes Riff, um dann zu versinken. Durch den Sturm dringt ein leiser Akkord. Wenn die Götter es wollen, dann holt mich die See. Nur ein Wein noch, dann geh ich von Bord. In der Spiegelscherbe, die Augen schon matt und ergraut. Im Winde vergehen die Reste der Segel, kalt ist nass auf meiner Haut. Nur ein letztes Riff, um dann zu versinken. Durch den Sturm
dringt ein leiser Akkord. Die Götter es wollen, dann holt mich die See. Nur ein Wein noch, dann geh ich von Bord. Die Wasser stürzen und wässern den Wein. Die Laute, sie schwimmt vor mir fort. Die Wellen verschlucken den letzten Ton. Nur die Ratte schwimmt auf mir hinfort.